Ein Liebesbrief an dich Meine Liebe Unsere Beziehung ist wie ein Konzert Bei dem wir die schönste Musik spielen Jeder Ton, den wir gemeinsam erschaffen Ist wie ein Liebeslied Ist wie ein Liebeslied Das die Welt verzaubert Du bist mein Herzschlag, der den Takt vorgibt Und mit dir kann ich die Melodien des Lebens genießen Unsere Liebe ist wie ein Abenteuer Bei dem wir Schätze entdecken Und Hindernisse überwinden Du bist meine Gefährtin, die mir den Mut gibt Die stürmischen Wellen des Lebens zu bezwingen Und mit dir An meiner Seite fühle ich mich wie ein Abenteurer Der die Welt erkundet Unsere Nächte sind wie ein Feuerwerk Das den Himmel erleuchtet Und unsere Herzen im Flammen setzt Deine Küsse sind wie die Sterne, die unsere Dunkelheit vertreiben Mit dir Mit dir an meiner Seite fühle ich mich wie ein Astronom Der die Geheimnisse des Universums erforscht Deine geliebte Seele Deine Küsse sind wie die Sterne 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 Deine Küsse sind wie die Sterne